Du bist die Liebe. Nur hat dich noch keiner gekostet, getröstet, in deiner Umarmung auch keiner belogen. Und du bist so rein und so elend allein. Mein Lachen will ich verschließen in irdenen Krügen, die Stunden des Glücks. Aus den Urnenfeldern der Sternzeit wird man mich dereinst bergen. Wie groß ihr doch seid. Habt Schuhe getragen, ich schaue auf zu euch. Ich bin Barfüßerin. Schwielen decken meine Hände, Narben mein Gemüt. Aber kennt ihr euch so, wie ich mich?